Das rote Päckchen. Die Magie vom Schenken. Es war einmal ein Mädchen, das hat Anna geheissen. Sie war sehr ein liebes, glückliches Kind. Am allerglücklichsten war sie immer dann, wenn sie in den Ferien endlich wieder ihre Oma besuchen. Und jetzt ist es wieder so weit. Auf der ganzen langen Zugfahrt von daheim zu der Oma strahlt sie und freut sich. Sie schaut gespannt aus dem Fenster und erkennt die Oma schon von weitem. Die winkt wie wild, lacht und freut sich. Und wo Anna endlich aus dem Zug aussteigt, fallen sich die beiden vor lauter Glück gerade in die Arme. Oma, es ist wieder Ferienzeit. Oma, ich bin wieder da. Oma, endlich ist es wieder so weit. Ich bin endlich wieder da. Anna, es ist wieder Ferienzeit. Anna, du bist wieder da. Anna, endlich ist es wieder so weit. Du bist endlich wieder da. Glücklich nimmt Oma den Koffer in die eine Hand und gibt die andere der Anna. Und so machen sich die beiden auf den Weg zu der Oma ihrem Haus. Aber die Strasse, das Trottoir und alle Wege sind schon voll von wunderschön weissem, glitzerigem Schnee. Es schneit und schneit und schneit immer weiter. Und plötzlich, da bleibt Oma im kniehöhen Schnee stecken und fällt wumm auf die Nase. Sie probiert aufzustehen, aber rutscht auf dem Schnee und dem Eis umeinander. Bleibt stecken und schafft es einfach nicht. Aber die Menschen rundherum schenken ihr nicht einmal einen einzigen Blick. Sie laufen gestresst vom einen Laden zum nächsten. Mit grossen, vollen Einkaufstüten. Die Anna schaut verzweifelt um. Niemand hilft dir aufstehen, alle laufen nur vorbei. Niemand fragt, wie es dir geht, alle schauen nur für sich. Ich will dir so gern helfen, aber kann nicht, bin noch zu klein. Warum sind wir alleine? Warum laufen alle vorbei? Mit allerletzter Kraft schafft es die Oma, sich aufzuraffen. Und zusammen gehen die beiden heim. Aber beide lassen jetzt ein bisschen den Kopf hängen. Dass ihnen niemand geholfen hat, das macht sie sehr, sehr traurig. Und als sie endlich drinnen am Küchentisch sitzen, mit einer heissen Schoki vor sich zum Aufwärmen, da fragt Anna vorsichtig: Oma, warum sind wir so allein gsi? Warum hat uns niemand geholfen? Ach, weisst Anna, in der Adventszeit da werden die Menschen manchmal ein bisschen komisch. Sie müssen noch so viel erledigen. Sie meinen, sie müssen 100 Geschenke kaufen, dass sie einander Freude machen können. Und darum sind sie so gestresst und gehetzt. Aber macht denn das wirklich glücklich? Das ist eine wirklich wunderbare Frage, mein liebes Kind, sagt Oma
und schaut Anna lang an. Dann gumpet sie ganz aufgeregt auf und ruft: «Ich habe eine Idee!» Sie verschwindet für eine Weile im Wohnzimmer und kommt dann zurück in die Küche. In der Hand da hebt sie ein schönes, grosses, knutschrotes Päckchen und legt es vor der Anna auf den Küchentisch. «Das Päckchen ist für dich!» Sofort fangen der Anna ihre Augen an zu leuchten. Was ist da drin? Was kann das sein? Psst! Sonst ist der Zauber schon vorbei. Es verratet Oma weiter und erklärt dann: Das Päckchen darfst du nicht auftun, es bringt Glück und Zufriedenheit. Und wenn's am nächsten weitergeht, ist immer Freude ins Leben trägt. Oh, das ist aber eine super Idee. Aber sollten wir nicht noch mehr von diesen Geschenken machen, dass wir die ganz vielen Menschen schenken können? Nein, liebe Anna. Eins ist genug, findet die Oma. Und so legen die beiden wieder Winterstiefel, den Wintermantel, Kappen und Händchen an, nehmen das rote Päckchen in die Hand und gehen voraus, um zu schauen, wem sie eine Freude machen könnten. Sie müssen nicht lange suchen. Gerade vor dem Haus steht der Pöstler Fritz mit eiszapfenkalten Händen und einem roten Nasenspitz. So rührt er einen Brief im Briefkastenschlitz. Er ist ganz verpfnüsselt, zittert vor Kälte am ganzen Körper und schaut ziemlich unglücklich drein. Anna läuft schnell mit ihrem roten Päckchen zu ihm her, streckt es ihm hin und sagt: «Da, Pöstler Fritz, das Päckchen ist für dich.» Der Pöstler Fritz macht ganz grosse Augen. «Was ist da drin? Was kann das sein?» «Sonst ist der Zauber schon vorbei», verratet Anna und erklärt dann: Das Päckchen darfst du nicht auftun, es bringt Glück und Zufriedenheit. Und wenn's am nächsten weitergeht, ist immer Freude ins Leben trägt. Der Pöstler Fritz nimmt das Päckchen mit einem breiten Lächeln entgegen, winkt glücklich zum Abschied und geht weiter. Da liegt plötzlich ganz ein komischer Duft in der Luft. Fest schnuppernd geht er dem nach. Es schmeckt irgendwie verbrannt. Und der Geruch kommt ausgerechnet aus der Bäckerei vom Bäcker Gagalari. Dem Bäcker, der jeden Tag extra früh aufsteht und mit ganz viel Liebe und Vorsicht die besten Brötchen der Welt macht. Der Pöstler Fritz geht in den Laden rein. Da steht der Bäcker Gagalari hinter der Theke und hat den Kopf traurig in seinen Händen vergraben. «Bäcker Gagalari, was ist denn passiert? Warum bist du so traurig?» fragt der Pöstler Fritz. «All meine schönen, feinen Brötchen verbrannt all zusammen. Kein einziges gutes Brötchen ist übrig. Alle sind kohlrabenschwarz», jammert der arme Gagalari. Da streckt ihm der Pöstler das rote Päckchen her und sagt: «Du Arme, vielleicht kann dich das aufheitern. Schau, Bäcker Gagalari, das Päckchen ist für dich.» Der macht grosse Augen. «Was ist da drin? Was kann das sein?» «Psst, sonst ist der Zauber schon vorbei», verratet der Pöstler Fritz und erklärt dann: Das Päckchen darfst du nicht auftun, es bringt Glück und Zufriedenheit. Und wenn's am nächsten weitergeht, ist immer Freude ins Leben trägt. Da lächelt der Bäcker und nimmt das rote Päckchen entgegen. Er winkt dem Pöstler Fritz fröhlich zum Abschied zu, stellt das rote Päckchen vor sich hin, schaut es lang an und lächelt zufrieden vor sich her. Bis die Tür von der Bäckerei aufgeht, da kommt die Nachbarin Frau Firlefanz rein. «Lieber Bäcker Gagalari, schnell, ich brauche unbedingt 5 von deinen feinsten Brötchen. Ich habe heute ganz besondere Gäste zum Nacht und ich möchte ihnen unbedingt etwas ganz
ganz, ganz Feines zum Essen geben. Es ist ganz, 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 ganz wichtig und ganz, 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 ganz dringend. Der Kakelari seufzt und sagt, ja, das tut mir jetzt also schon noch leid, Frau Firlefanz. Ich kann Ihnen heute leider kein Brötchen verkaufen, sind wir alle verbrannt. Oh nein, ausgerechnet heute, was soll ich jetzt machen? Was soll ich jetzt machen? Das ist ja wirklich ganz, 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 ganz schlimm. Also wirklich ganz, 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 ganz schlimm, ruft Frau Firlefanz verzweifelt und schaut wirklich ganz, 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 ganz traurig rein. Oh je, also das tut mir jetzt also schon noch leid. Ja, vielleicht kann sie das aufheitern. Schauen Sie, Frau Firlefanz, das Päckchen ist für Sie. Die macht grosse Augen und sagt, was ist da drin? Was kann das sein? Psst, sonst ist der Zauber schon vorbei, verratet der Bäcker Kakelari und erklärt dann, das Päckchen darfst nicht auftun, es bringt Glück und Zufriedenheit. Und wenn's am nächsten weitergeht, ist immer Freude ins Leben trägt. Da strahlt Frau Firlefanz über beide Backen, nimmt das Päckchen entgegen und geht aus der Bäckerei. Immer noch glücklich lächelnd läuft Frau Firlefanz mit dem roten Päckchen zu ihrem Haus. Aber was sieht sie da? Mitten auf der Straße ist ein Bus im Schnee stecken geblieben. Der Bus vom Buschauffeur Bob. Frau Firlefanz läuft schnell zu ihm hin. «Buschauffeur Bob, was ist denn passiert?» fragt sie ihn. «Oh, Frau Firlefanz, ich kann es nicht glauben. Mein Bus ist mitten auf der Straße im Schnee stecken geblieben. Mitten auf der Straße. Und das an einem Tag, wo ich ausgerechnet das erste Mal eine kleine Verspätung habe mit meinem Bus. Ausgerechnet heute!» jammert der Bob unglücklich. «Du Arme, das tut mir jetzt wirklich ganz, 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 ganz fest leid. Vielleicht kann dich das aufheitern. Schau, Buschauffeur Bob, das Päckchen ist für dich.» Der macht grosse Augen und sagt, «Was ist da drin? Was kann das sein?» «Psst, sonst ist der Zauber schon vorbei», verratet Frau Firlefanz und erklärt dann, das Päckchen darfst nicht auftun, es bringt Glück und Zufriedenheit. Und wenn's am nächsten weitergeht, ist immer Freude ins Leben trägt. Da kann der Buschauffeur Bob endlich wieder lächeln und winkt der Frau Firlefanz glücklich zum Abschied zu. Und hast du eine Idee, was dann passiert ist? Ich verrate es dir. Der Buschauffeur Bob, der hat das rote Päckchen einem traurigen Metzger weitergegeben. Der ist wegen dem verspäteten Bus nämlich zum allerersten Mal zu spät arbeiten gegangen. Und wegen dem schon ziemlich am Verzweifeln gsi. Und dann? Ja, dann ist das passiert. Der Metzger schenkt weiter dem Fischer, dem Schneider und beide, die freuen sich so. Sie schenken zum Nächsten, am Bäcker, am Förster, so ist es schon weit umgekommen. Vom einen zum anderen, vom anderen zum einen und alle haben Glück bekommen. Man schaut zueinander, gibt einander die Hand, ist glücklich miteinander. Der Förster schenkt weiter den Coiffeur unserem Reiter und beide, die freuen sich so. Sie schenken zum Nächsten, vom Kleinsten zum Grössten, so ist es schon weit umgekommen. Vom einen zum anderen zum einen und alle haben Glück bekommen. Man schaut zueinander, man gibt einander die Hand, ist glücklich miteinander. Viel, viel zu schnell sind die 2 Wochen Ferien von der Anna vorbei. Und sie muss sich wieder auf den Heimweg machen. Mit der Oma hat sie so schöne Sachen erlebt. Und die beiden sind sehr traurig, dass sie sich jetzt wieder voneinander verabschieden müssen. Sie stehen am Bahngleis und umarmen sich fest. Oma, die Ferienzeit ist wieder vorbei.
Oma, ich muss wieder gehen. Oma, es ist so schön bei dir gsi, doch leider muss ich wieder gehen. Anna, die Ferienzeit ist wieder vorbei. Anna, du musst wieder gehen. Anna, es ist so schön, bist du da gsi, doch leider musst du wieder gehen. Da kommt der grosse Geri mit einem breiten Lächeln zu laufen und sieht, wie die Oma und Anna sich brüllend aneinander festheben. Ihr Armen, müsst ihr so traurig sein? Vielleicht kann ich das aufmuntern. Und er streckt ihnen ein schönes, grosses, knutschrotes Päckchen entgegen. Das Päckchen ist für euch. Ihr dürft es aber nicht auftun, weil wisst ihr? Und bevor er seinen Satz fertig reden kann, strahlen die Oma und Anna über beide Backen, schauen sich an und sagen: Wir dürfen es nicht auftun. Es bringt Glück und Zufriedenheit. Sie umarmen sich lächelnd ein letztes Mal, winken sich begeistert zu und fühlen sich wohlig warm, glücklich, zufrieden und richtig, richtig froh. Das rote Päckchen ist wieder zu ihnen zurückgekommen. Die Oma hat recht gehabt. Eins ist genug.